Zfriede rennt der Eisbär Lars vom Fische hei. Aber da steht ein anderer kleiner Eisbär bei seinen Hüttern. Lars, das ist der Björn aus Alaska. Er bleibt bei uns, bis seine Eltern einen Futterplatz gefunden haben. Bäh. Jetzt hast du endlich einen richtigen Kollegen zum Spielen. Brauche ich nicht. Ich habe schliesslich die Lena als Pieps. Die nächsten Tage sind nichts Schönes. Mama und Papa Eisbär kümmern sich nur noch um Björn. Zur Nacht macht sich der breit wie 10 Eisbären zusammen. Und am Tag kaputtet er am liebsten alles. Komm, Pasli, komm doch. Hehehe. Hey, das darfst du nicht, Björn. Ich darf noch viel mehr. Achtung, Schneekanone. Ha, jetzt längt's aber, du blöder Hausband, Björn, du. Au, au. Und du blöds Mami, Papi, Söndi, du. Die Lena und das Pieps kommen Angst über. Hilfe, Papa Eisbär, Hilfe! Der ist zum Glück gerade da und nimmt die beiden auseinander. Hey, hey, ihr zwei! In einem richtigen Eisbärenwettkampf könnt ihr zeigen, wer wirklich der Stärker ist. Morgen wollen wir schauen. Gegen mich hast du keine Chance. Das sehen wir dann noch. Am nächsten Morgen hocken die Möwen auf die besten Plätze. Kra, kra, hopp, Björn, gewinnen, hopp, Björn, gewinnen, hopp, Björn, hopp, Björn. Also, wer die Hürde schafft und zuerst bei der Lena und dem Pieps ankommt, hat der ersten Punkt. Achtung! Auf die Plätze! Fertig! Los! Der Lars geht sofort in Führung. Hopp, hopp, Lars, du gewinnst, du gewinnst. Aber leider ist die Hürde zu hoch für den Lars und der Björn holt er so nicht ein. Kra, kra, Björn, Björn, der Lars hat verloren, der Lars hat verloren. Yeah, 1:0 für mich. Er macht nichts draus. So Angeber mögen schnell nicht mehr, tröstet Lena. Ja, genau. Pieps, pieps. Und jetzt gibt's ein 100 Meter Schneeball balancieren. Fertig? Los! Der Lars traut kaum zu schnaufen. Aber der Björn findet das sei ja piepsi einfach. Am Lars seine Knie sind auf einmal so gewackelig. Pass auf, die Schneeball! Pieps, pieps! Kra, kra, kra! Der Björn kann sich kaum mehr haben vor Lachen. Und die Schneekugel auf seiner Nase grad auch nicht mehr. Kra! Ein Punkt für den Lars und ein Bau für dich, du Alaska Björn. So. Letzte Runde. Wer der Anker zuerst aufbringt, hat gewonnen. Ja. Schnell sinkt der schwere Anker ab und ausgerechnet in die Luke von einem alten Wrack. Achtung! Fertig! Los! Der Lars taucht so schnell wie noch nie. Aber der Björn überholt ihn schon wieder. Und bleibt stecken. Ein Momentchen zögert der Lars. Aber dann will er dem Björn aus der Klemme helfen. Ungeduldig warten die anderen am Rand vom Eisloch. Endlich taucht der Anker auf, mit beiden Eisbären dran. Pieps, pieps, aber wer hat jetzt gewonnen? Der Lars. Er hat mir das Leben gerettet und seine Freundschaft geschenkt. Der Wettkampf ist vorbei. Und wo am nächsten Tag Björn seine Eltern ihn abholen, sagt er auf seine Art Ciao.